Der Dämoner kämpft für den Dämon Morgoth, den Feuerdämon, unseren Meister, zerstückelt die Menschen in dieser Schlacht. Grischnack, du mit deinen zwei Freunden, Unglug und Snagger, nimm euch Handvoll Soldaten Stürmt, schleicht euch hinein und rette meinen Sohn, meine Frau und den Dunländer. Wir werden angreifen. Greift an! Sie sind vor den Toren. Zwergen, Elben und Menschen, haltet Stand und kämpft gegen die Orks draußen. Hurin, Bahin und mein lieber Elbenfreund, zusammen mit unseren drei Generälen, der Gondorianer, kämpft für die Menschheit, der Elbenheit und der Zwergheit gegen das Heer von Tarskarat. Kämpft! Feuert! Oh, oh. Oh mein Gott. So, stamm rein! Haltet sie auf! Geronimo! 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 Zack! Oh, ich verstehe es. Sie stürmen rein! Lasst sie nicht rein! Oh, sch... Alle an die äußeren Fronten! Sie kommen uns durch! Geronimo! Geronimo! Holzeug, genau! Elbenfreund. ich glaube das waren das war die erste welle eine wache ruft wenn jemand kommt schick die nächste wendel darunter soll auch jasnok und das haustier von orkut sein asmantula mit dessen reiter angriff die kaum welche alle zum tor sie kommen wieder das haustier von morgut ist dabei ein dass ich durch sie am holokais zu dringendor Leute, ich muss mit Hurin sprechen. Was? Ukschmutsch? Ach man, die ja. Hurin? Was ist passiert? Krishna konnte mit seinen drei Org-Freunden und seinen sieben Org-Soldaten die beiden, beziehungsweise noch den Doolander befreien. Doch seine sieben Org-Soldaten sind gestorben. Er ist aber in Kommen mit seinen Freunden. Das Kind von Taskara und die Frau sind aber in der Schlacht. Draußen sterben Menschen. Draußen sterben unsere Leute. Hurin. Mein Hund muss hierbleiben. Er darf nichts geschehen. Okay. Kämpft! Ich muss das Haustür von Morgoth aufhalten. Haltet Stand! Balin, du bist jetzt der Kriegsanführer hier. Was? Das Haustür von Morgoth? Und dann unterreite von... Von der Spinne. Arsklaut. Okay, ich hoffe, eine 2 Genereide helfen mir gleich. Was? General... Wenn jetzt einer von euch drei Generalis hat, courage und kämpft. Was? Nein! Zweiter General. Hol ihn dir. Ja! Das Haustür ist tot. Und der General auch. Gut. Was? Der Halbtroll, General. Überweg. Tschüss. Kämpft gegen sie. Balin. Ja gut. Zwangsordat, komm noch, hilf ihn. Balin, komm, hol ihn dir. Gut gemacht. Balin, jetzt ist die Frau von Tazka tot. Wir haben die letzte Welle vor uns, Leute. Haltet Stand! Soldaten! Balin, Elbenfreund. Greift an! Oh. Ein kleines Problemchen. Hurin kämpft auch gerade. Hurin ist auch da! Und eine General. Mal schauen, dass wir das überleben. Vielleicht kriegen wir das hier da. Okay. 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 Und zu euch! Sohnemann! Bleib standhaft! Oh shit! Oh, du, Kai Dash! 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 Brin! Deine Generale, komm schnell zurück! Nein! Nein! Verprügelt euch noch nicht gegenseitig. Elbenfreund. Balin. Und mein Sohn. Haltet Stand. Wir Restlichen reiten ein letztes Mal raus. Um uns gegen das Böse zu stellen. Ein Hobbit-Freund wird auch über uns gehen. Er heißt... Paletur. Walid. Haltet da links die Stellung, die ich aus dem Links auch noch einbrechen. Wir gehen rein. Verdammt. Verdammt, verdammt, verdammt. Los, Balin, töt ihn! Balin! Balin! Das kann nicht wahr sein. Elbenfreund! Nein, nein. Das kann nicht sein, dass Taskrad jetzt gewinnt. Oh, shit. Schnell zu Schatten fällen. Oh! Walid jetzt hier blisten aus der Burg raus! Ach so. Uck, schmutsch! Das war ein Fehler hier hochzukommen. Sohn von Taskrad. Und ich hab hier nochmal mein Hobbit-Freund. Oh, nice shot! Gondoriana. So. Die dringen durch. Die Orks dringen durch. Aber es fehlt nur noch, das Geschlecht Taskrad auszulöschen, den ich Taskrad selbst töte. Morgoth! Halt ihn auf! Nein. Elbenfreund! Alle Tiere sind tot. Wieso Ferdinand? Das Ferd meines Sohnes. Socker Schattenfeld hat es nicht überlebt. Taskrad. Wo bist du? Da. Weißt du was, Pace Let's Play? Ich habe deinen Hund geköpft, als alle an einem Tor waren. Da verstarben alle meine Waage. Taskrad. Weil du stirbst heute. Das war's. Mit Taskrad. Los Sohn und Soldat. Los Sohn und Soldat. Töte den. Töte den Halbdrollgeneral. Dann ist es nur noch. Oh, gut gemacht Sohn. Und Soldat. Dass du meinem Sohn Beistandest. Ich bin gleich wieder da. Morgoth! Für meinen Elbenfreund. Soldaten! Holt ihn euch! Meinen Sohn! Vater! Nein! Vater! Komm her! Ich hasse dich mehr. Morgoth, du hast diesen Krieg angezettelt. Das war's mit Morgoth. Mich hält nichts mehr hier. Meine Familie tot. Meine Freunde tot. Mein Vater gerade getötet worden. Ich nehme jetzt Ferdinand und reite fort. So Ferdinand, den Stab von dem Meister von Morgoth verkramt wie hier. Niemand wird ihn jemals wiederfinden. Tschüss Avanum. Ich reite fort. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.